Alpha für A, wie der Silberrücken im Gorillarudel. Bravo für B, wie der Applaus nach dem Theaterstück. Charlie für C, wie Charlie Chaplin, der Stummfilmclown. Delta für D, wie ein Flussdelta im Amazonas. Echo für E, wie das Echo in britischen Tunneln. Foxtrott für F, wie in der Tanzschule damals. Golf für G, wie beim Minigolfspiel. Hotel für H, wie ein Hotel im bayerischen Bergdorf. India für I, wie das asiatische Land Indien. Juliet für J, wie die Gefährtin vom Romeo. Kilo für K, wie zu viel Kilo auf der Waage. Lima für L, wie die peruanische Hauptstadt. Mike für M, wie in Jeder hat einen Plan, bis er auf Fresse bekommt. November für N, wie der Monat im Herbst. Oscar für O, wie bei der Oscarverleihung. Papa für P, wie dein geliebter Papa, Dad oder Baba. Quebec für Q, wie die kanadische Provinz. Romeo für R, wie der Crush von Julia. Sierra für S, wie die Sierra Nevada in Amerika. Tango für T, wie der lateinamerikanische Tanz. Uniform für U, wie Polizei, Feuerwehr, Soldaten und Bübs sie tragen. Viktor für V, wie der verrückte Kalinka-Malinka-Mann in Moskau. Whisky für W, wie die Mondscheiner ihn brannten. X-Ray für X, wie beim Arzt, wenn Bein kaputt. Yankee für Y, wie die Baseballer von den New York Yankees. Zulu für Z, wie ein stabiler Zulu-Krieger aus dem Süden Afrikas.